Servus und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heit hab ich was Besonderes vorbereitet. Ich greif in Clash of Clans mit alle Truppen und alle Zauber, also fast alle. Einen dunklen Zauber hab ich jetzt nicht dabei. Ich glaub, das war der Eilzauber. Also könnt ihr mal in mein Armeelager schauen. Ich hab jetzt so einen bunten Mix gemacht. In der Klanburg hab ich einen Golem, da hab ich aber noch einen Level 4er Golem dann gekriegt, das hab ich jetzt nicht extra aufgenommen, und da hab ich noch einen Erdbebenzauber in der Klanburg. Und bei den normalen Zaubern hab ich natürlich alle mitgenommen, also Blitz, Heil, Wut, Sprung, Frost, dann hab ich noch einen dunklen Zauber, einen Gift, mitgenommen. Zuerst hab ich einen Testangriff gemacht auf einen Rathaus 11er und der ist nicht recht gut verlaufen, deswegen hab ich mir schon gedacht, oh, wenn ich dann normal angreif, werde ich einen Haufen Pokale verlieren. Aber jetzt schaut erst mal selbst. Zuerst hab ich meinen Golem aus der Klanburg gesetzt, dann Miner, Pekka und dann hab ich mich einfach nimmer auskennt, nur mehr ein paar Magier, Riesen und dann hab ich einfach alles hingepflanzt, was geht. Mauerbrecher, Heiler einfach hinterher. Jetzt kommen die Helden. Klanburg ist rausgekommen, da hab ich erst mal lang einen Gift suchen müssen, weil hab mir umscrollen müssen. Das hat eine Zeit lang gedauert, kommt der Wut auf. Und ich hab so viel Truppen noch nicht gesetzt gehabt bis dahin. Warden hab ich jetzt grad gezündet. Truppen setze ich dann hinterher. Also der Angriff ist nicht recht gut verlaufen. Aber Queen zünde und dann krieg ich grad noch so das Rathaus. Lavahund kommt jetzt da, der bringt eigentlich in der Taktik überhaupt nichts, also der bringt am wenigsten. Aber hab ich halt jetzt einfach mal mitgenommen, auch wenn's nichts bringt. Dann glaub ich, hab ich so 39 Prozent, glaub ich, hab ich geschafft. Ja, und der Drache, der geht jetzt gleich down. Da ist er schon down. Und da sieht man jetzt, wie brutal das ist, wie es am Schluss ausschaut, was ich da alles eingesetzt hab. Da hab ich dann Rathaus 9 angegriffen. Also, ich kann da jetzt nicht viel dazu sagen, ich hab einfach alles hingesetzt, alles was geht, einfach bloß hingepflanzt. Auch wenn's nicht perfekt gelaufen ist, war Rathaus 9er, deswegen sind's am Schluss dann trotzdem drei Sterne geworden, auch wenn die Helden außen rumgelaufen sind. Einfach mal einen Wut aufgedonnert, Frost war nicht gut gesetzt, hätte ich noch zwei Teslas mehr freezen können. Gift hab ich wieder so lang suchen müssen. Warden hab ich gezündet. Da kommt jetzt einfach mal der Lavahund von hinten reingeflogen. Da mitten lebt der Drache und der Pekka, glaub ich, der wird jetzt wieder hochgeheilt. So, dann waren's doch nur relativ einfache drei Sterne, Warden hat grad noch so überlebt. Und da sieht man's jetzt wieder, wie viel verschiedene Truppen das sind. Das ist echt extrem. So, und dann hab ich einen richtigen Angriff gewagt. Bin zurzeit in Titan One. Und ich hab mir schon gedacht, oh, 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 was soll das jetzt werden? Verliere einen Haufen Pokale und dann hab ich auch noch dieses Pokalangebot gesehen, da hab ich mir gedacht, ah, warum greif ich nicht mit normalen Truppen an? Jetzt müsst ich gleich einen Sprung setzen. Der hat aber, glaub ich, nicht recht viel gebracht, weil alles ein bisschen außen rumgelaufen ist. Gut, jetzt Warden sogar gut gesetzt, hat relativ viel Truppen erwischt. Jetzt müsste gleich Freeze gesetzt werden, ja, voll. Queen geht schon aufs Rathaus, dann hab ich mir schon gedacht, ja, geil, schon wenigstens ein Stern, verliere keine Pokale. Lavahund kommt wieder von der Seite rein, bringt gar nichts. Inferno arbeitet schon am Lavahund, also der geht jetzt schon gleich down. Von der einen Seite dann Baby Dragon, der ist schön in Rage, holt da noch was weg. Von der anderen Seite noch ein paar Loons und einen Drachen. Der holt auch noch ein paar Prozente und dann, glaub ich, ist noch relativ knapp geworden. Giftzauber hab ich noch raushauen müssen, damit ich ja alles setz. Noch auf den King aufgedonnert. Jetzt 48 Prozent. 49, jetzt hab ich gesehen, der Bogiturm geht auf den Drachen. Dann hab ich noch meine zwei Minions gesetzt. Und sind zwei Sterne, 50 Prozent. Was möchtest mehr? Und dann noch richtig geile Trophäen. 15 Stück. So, das war's mit dem heutigen Video. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn's nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Da geht's zu meinen letzten beiden Videos, Rocket League und ein Highlight-Video. Dann sag ich bis zum nächsten Mal. Haut's rein, einen schönen Tag noch. Servus.